wie manche Songs bei uns ins Programm gekommen sind. Als wir angefangen haben vor 25 Jahren, da gab es diese Retro-Welle noch nicht, dass das alle schick fanden, wieder Rock'n'Roll zu hören. Und für uns war es gar nicht so einfach, auch Gigs zu finden, wo wir spielen können, weil das wollte irgendwie keiner hören. Und wir hatten es immer schwer, uns zu beschreiben, wenn wir gefragt wurden, na, was spielt ihr denn, wenn ihr schon bei uns auftreten wollt? Und wir haben gesagt, wir machen so Du-Up-Geschichten, so kenne ich nicht. Das heißt, das war einfach nicht so richtig in. Und wir haben uns dann immer beholfen, haben gesagt, wir spielen Musik aus Filmen, die ihr vielleicht kennt. Und so sind auch verschiedene Songs bei uns ins Programm gekommen, weil wir gesagt haben, Mensch, es kennt zwar keiner die Musiker, das lief nicht im Radio, gab es keine Fernsehsendung, keine Band hat es gespielt, aber die Filme, die wurden natürlich schon geschaut. Und so sind auch Songs aus Dirty Dancing bei uns ins Programm gekommen und bis heute geblieben. Der nächste Song ist von einem sehr legendären Musiker, der auch schon mal hier in Leipzig gespielt hat, auf der Parkbühne, ist auch schon ein paar Jahre her. Sein Name war, muss man mittlerweile auch sagen, Solomon Burke, ein großartiger US-amerikanischer Rhythm and Blues und Soul-Sänger. Und ihm verdanken wir große Hymnen wie Everybody Needs Somebody to Love, das ist so mein Statement. Und auch den nächsten Song, den ihr vielleicht kennt aus Dirty Dancing. Und weil es noch hell ist, müsst ihr sehr unauffällig Dirty Dancen. Wir spielen ihn trotzdem. Cry to me.